Oh, verdammt merkwürdig. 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 Ja, klar. Ja, klar. Verdammt merkwürdig. Der Hurensohn kann sich nicht für immer verstecken. Der Hurensohn kann sich nicht für immer stecken. Der Hurensohn kann sich nicht für immer stecken. Er hat schon immer gekämpft. Meist, indem man die Arme legt. Ich muss noch rüber zur Apotheke. Das ist furchtbar übel. ...Kerl mit dem Piratensender zu finden. Wir verkaufen nur an Weißel. Boy! Tut mir sehr leid. Ich hab was gehört. Ich bin völlig klar. Das werde ich jetzt einfach mal beglauben. Diese armen Leute. Jetzt müssen die leben. Ich habe gehört, wir könnten nächsten Sommer schon auf dem Mond landen. Okay, auf zu neuen Ufern. Du wirst mir jetzt was von euren Dope-Deals erzählen. Der Boss hat voll Strecker, die im Hollow agieren. Dein Arsch gehört jetzt mir. Weg hier! Ich muss die Bullen rufen. Tut mir wirklich leid. Doch, Trotte. Aus dem Weg. Vorsicht, ey! Pass auf, wo du hingehst. Pass auf, wo du hingehst. Pass auf, wo du hingehst. Vielen Dank.